Wir sind kaputt. Ich muss den Ellenbogen nicht machen. So gut geklappt. Jetzt geht es gut. Okay? Auch du? City Boys, ich wünsche euch einen guten Rutsch pro Weihnachten. Außer dem Türk, dem Yusuf. Ulik, ich fahr auch mit Zwickau mit. Und dann ficken wir alles da dort. Kurva Bitch. 08 Reilingen! 08 Reilingen! 08 Reilingen! 08 Reilingen! 08 Reilingen! Wenn ihr Fussball spielt, kriege ich Gänsehaut. Möchtest du das? Mir und meine Forster, alles neben dem Navigan, vom Ishaltsgewächs. Wu, ihr Wichser! Vier Wichser! Ihr Scheisslauterer, ihr werdet von Mannheim Bahnhof, gefickt bis ins Stadion. Mann. Und so ist der Nacke. Uhuhu. Bis später. Herr Schüttler, spar dir den Weg nach Mannheim. Sonst kriegst du die Fresse. Und dann kommst du dir und lässt du dir das auf den Arsch tätowieren. Viel Spaß. Und? Hust du drin? Die Kamera? Gelett ab, du. Du verdammter Hund, ich hol dich. Du verdammter Hurensohn. Zikara Magatana. Guck, guckst du, was ich mit dir mach. Guck, so, Zigaretten. Die ist gar nicht auch. Ja, was ist denn jetzt? Die ist gar nicht auch. Ja, warum nicht? Die Zigarette? Doch, das brennt doch. Guck schon. Soll ich nochmal machen? Zieh mal drauf, richtig. Ach, was? Guck, ich geb dir sogar noch Feuer. Gelett ab, du. Ich rassier dir deine Haare mit Shampoo. Du Arschloch, ich fick dich. Guck, guck, du Hurensohn. Sie Kärme. Guck. Wah. Was heißt mir und meine Forster, Bruder? Das heißt, geboren zum Töten. Hüllebär. Boah, du bist ein Killer. Herr Zwigauer, morgen kommt Mannheim. Ihr kriegt so auf die Fresse. Am Tschollem. Adi Bär. Scheiß Kaiserslautern. Schalalalalala. Scheiß Kaiserslautern. Schalalalalala. Jetzt bist du dran. Mio Meyer Forster, alter Snape the Navigan vom E-Sides-Gewächs. Scheiß Kaiserslautern. Scheiß Kaiserslautern. Schalalalalala. Sauber, Jungs. Dankeschön. Aber nicht löschen. Tschüss. Tschüss. Sitzt alles? Alles gut? Oh, mit Kappen oder mit Kappen? Ist mir egal. Lukas heißt der. Lukas. Ja. Geht's los? Es geht los. Hallo Lukas, ich grüß dich und alles super. Warte mal, wir müssen noch mal auf. Noch mal, ja. Was soll ich sagen? Weiß es gut. Weiß es gut. Weiß es gut. Okay. Oh, grüß dich, hi Lukas. Alles gut. Und Walter, ich wünsche dir alles Gute. Und bleib selber. Ah, she's like a fool. Daddy, daddy cool. Ich rassier euch alle Haaren. Ihr scheiß Berliner. Guckst du. Wah. Ha. Und ich picke euch.